Willkommen. Komm herein. Du bist genau zur richtigen Zeit angekommen. Und es gibt jetzt nichts mehr, was du mit dir tragen musst. Du kannst alles an der Schwelle ablegen. Die kleinen, unvollendeten Gedanken, die halb erinnerten Listen, die Gespräche, die heute in deinem Kopf abliefen und wieder abliefen. Leg sie sanft ab. Sie werden am Morgen noch da sein, falls du sie willst. Doch für jetzt dürfen sie auf der Fußmatte ruhen, während du hereinkommst. Such dir eine bequeme Lage. Lass das Kissen das Gewicht deines Kopfes tragen. Lass die Decke dich genau so warm halten, wie du es brauchst. Wenn deine Schultern sich oben gehalten haben, darfst du sie nun sinken lassen. Ein kleines Stück genügt. Wenn dein Kiefer leise angespannt war, darfst du ihn weich werden lassen. Du musst das nicht alles auf einmal tun. Wir haben einen langen, ruhigen Abend vor uns. Atme ein, langsam und ohne Eile. Und lass den Atem ebenso langsam wieder los. Noch einmal, durch die Nase gezogen, wie Luft durch einen Papierschirm. Und hinaus, wie Dampf, der eine Tasse verlässt. Und noch ein Atemzug, kleiner diesmal, nur ein leises Nachfüllen. Gut, heute Nacht wirst du ein Gewächshaus besuchen. Kein kleines und kein geschäftiges. Ein weites, kreisrundes Gewächshaus, hoch auf einem windstillen Plateau gelegen, wo die Luft dünn und klar ist und der Himmel endlos weitergeht. Das Gewächshaus dreht sich einmal am Tag, so langsam, dass niemand, der zusieht, es bemerken kann. Die Bewegung spürt man nur daran, wie das Sonnenlicht über die Farne wandert, nur daran, wie ein Schatten im Lauf eines Nachmittags von einer Fliese zur nächsten gleitet. Drinnen hält ein einzelner Pfleger die Staubschalen im Gleichgewicht und die Scheiben warm. Man nennt ihn einen Staubhüter und du wirst ihm folgen, leise, durch seine abendlichen Runden. Hier gibt es nichts zu tun, nichts zu behalten, nichts zu lösen. Du brauchst nur der langsamen Wanderung des Lichts zu folgen und dem leisen Tock einer hölzernen Ratsche und dem sanften Treiben des bleichen Mineralstaubs durch die schräge Luft. Wenn deine Gedanken abschweifen, ist das in Ordnung. Sie dürfen jederzeit nach Hause zurückwandern. Und wenn du irgendwann einschläfst, bevor die Geschichte zu Ende ist, dann ist das das Beste, was geschehen kann. Darum geht es ja. Du musst das Ende nicht hören. Das Ende läuft nicht weg. Lass also die Augen schließen, falls sie es nicht schon getan haben. Lass deinen Atem seinen eigenen langsamen Rhythmus finden. Und lass dich treiben, sanft, allmählich, hinauf zum hohen Plateau, hin zum großen gläsernen Rad und zu dem Staubhüter, der drinnen wartet. Du erreichst das Gewächshaus gerade in dem Moment, in dem der Nachmittag begonnen hat, sich in den Abend hineinzuweichen. Das Plateau erstreckt sich in alle Richtungen um dich herum, flach und blass und geduldig, in der Farbe von trockenem Stroh und Knochen. Hier gibt es keinen Wind, nicht wirklich, nur einen fernen Hauch bewegter Luft, den die Wölbung des Landes auf Abstand zu halten scheint. Du kannst ihn hören, leise, so wie man einen Fluss aus großer Entfernung hört. Ein langer, tiefer, gedämpfter Klang, ohne Kanten. In der Mitte des Plateaus steht das Gewächshaus. Es ist riesig und rund. Ein einziges großes Rad aus Glas und blassem Holz, ein wenig über dem Boden auf einem steinernen Ring erhoben. Seine Scheiben fangen das Licht in Hunderten weicher Rechtecke ein. Und von dort, wo du stehst, scheint das ganze Gebilde von innen heraus zu leuchten, in einem ruhigen, gleichmäßigen Gold. Du gehst langsam darauf zu, deine Schritte leise auf der trockenen Erde. Schon jetzt riechst du, ganz schwach, den Duft warmen Tons und feuchter grüner Stängel, der von irgendwo drinnen herüberzieht.
Der Weg zur Tür ist mit flachen, bleichen Steinen gelegt. Jeder einzelne ist über Jahre hinweg von Schritten glatt geworden, obwohl es immer nur wenige Füße waren, die ihn abnutzten. Du spürst die sanfte Vertiefung der Steine unter dir, während du gehst. Die Tür des Gewächshauses ist eine hohe, schmale Tafel aus Holz und Glas, eingefasst in einen Rahmen, gestrichen in der Farbe blassen Mooses. Daneben hängt an einem Lederriemen eine kleine Messingglocke, doch niemand läutet sie je. Der Staubhüter weiß immer, wenn jemand eintrifft. Du drückst die Tür auf. Sie bewegt sich leicht, mit einem leisen, hölzernen Seufzer. Und in dem Moment, in dem du über die Schwelle trittst, verändert sich die Luft. Draußen war sie trocken und dünn und ein wenig kühl. Drinnen ist sie warm, sanft, gleichmäßig warm und feucht auf die Art, wie ein Gewächshaus feucht ist, weich und voll und langsam in die Lunge dringend. Die Luft riecht nach feuchtem Ton, nach grünen Stängeln, nach Blütenstaub und unter allem nach etwas Pudrigem, Mineralischem, wie Kreide in der Sonne erwärmt. Du atmest einmal langsam ein und der Duft legt sich in dir ab wie eine kleine, freundliche Decke. Das Licht hier ist golden. Später Nachmittagsschein, der durch die westlichen Scheiben einfällt und über die Blätter tausender geduldiger Pflanzen streicht. Das Licht ist voller Staub, kreidig mineralischer Staub, schwebend in der warmen Luft, langsam durch die schrägen Lichtstrahlen treibend. Du kannst beinahe jedes Körnchen sehen, wie es sich sanft an Ort und Stelle dreht, als wäre die Luft selbst ein dickes, langsames Wasser und der Staub Sediment, das hindurchsinkt. Wenn du deine Hand durch einen Lichtstrahl bewegst, wirbelt der Staub leise um deine Finger und legt sich dann wieder, treibt seinen Weg weiter. Der Boden besteht aus Terrakottafliesen, in der Farbe von Tongefäßen, warm geworden und glatt vom Gebrauch. Ein feiner Belag aus blassem Staub hat sich an den Rändern gesammelt, und unter deinen Schuhen ist sein leises Geräusch zu hören, als du die ersten Schritte hineinmachst. Ein leiser, trockener, behaglicher Klang. Die Fliesen sind zu einer großen Spirale gelegt, die in der Mitte des Gewächshauses beginnt und sich nach außen zu den gewölbten Wänden hin windet. Würdest du der Spirale mit dem Blick folgen, brauchtest du lange. Du lässt deinen Blick beginnen, doch du führst ihn nicht zu Ende. Hier muss nichts zu Ende geführt werden. Über dir sind die Glasscheiben in ein weites, gewölbtes Dach eingelassen, gehalten von Rippen aus blassem Holz. Das Holz ist alt und blass, weich geworden in Jahren warmer, feuchter Luft. Zwischen den Scheiben kannst du den Himmel sehen, der gerade beginnt, den ersten leisen Ton des Abends anzunehmen. Noch überwiegend golden, doch mit einer Andeutung von Flieder, die sich an den Rändern sammelt. Das Flieder wird sich vertiefen, langsam, im Lauf des Abends. Die Scheiben werden sich mit ihm vertiefen. Dann hörst du, von irgendwo nicht weit entfernt, einen langsamen, stetigen Klang. Ein kleines hölzernes Klicken. Dann eine Pause. Dann wieder ein kleines hölzernes Klicken. Die Pausen dazwischen sind lang. Lang genug, dass du langsam einatmen, dann langsam ausatmen und dich dann fragen kannst, ob das nächste Klicken überhaupt kommt. Und dann kommt es. Tock. Ein geduldiges, freundliches, kleines Geräusch. Nach einem Moment merkst du, dass du es schon hörst, seit du das erste Mal eingetreten bist. Es ist die Ratsche, die große hölzerne Ratsche, die das Gewächshaus dreht. Sie zählt ihre langsame Umdrehung aus. Tock. Eine kleine Bewegung, kaum überhaupt eine Bewegung des ganzen großen Rades unter dir.
Und dort, nahe der Mitte der Spirale, ist der Staubhüter. Du erkennst sie zuerst als eine stille Gestalt zwischen den Pflanzen. Sie sind nicht groß und nicht klein. Sie tragen eine lange, blasse Schürze in der Farbe ungebleichten Leinens. Dazu einen weichen, breitkrempigen Hut in derselben Farbe und dünne Stoffhandschuhe, bestäubt mit einem hellen Puder. In ihren Händen halten sie ein hölzernes Sieb, rund und flach, mit einem feinen Geflecht über dem Boden. Während du zusiehst, neigen sie das Sieb sanft und ein kleiner Schleier kreidiger Mineralstaub rieselt langsam durch die Luft hinab auf ein Beet aus runden, dickblättrigen Sukkulenten. Der Staub legt sich auf die Blätter wie ein sehr feiner, sehr blasser Schnee. Der Staubfelder dreht sich nicht zu dir um. Sie haben dich bemerkt, das spürst du, an der kleinen, ruhigen Art, wie sie den Kopf neigen, an dem leisen, weichen Summen, das sie unter ihrem Atem hervorbringen. Aber sie unterbrechen ihre Arbeit nicht und sie begrüßen dich nicht mit Worten, denn Worte sind hier nicht nötig. Du bist willkommen. Sie wissen, dass du willkommen bist. Du weißt, dass du willkommen bist. Das genügt. Du stehst einen Moment still und schaust zu. Das Sieb neigt sich. Der Staub fällt. Das Licht fällt golden ein. Die Ratsche tickt irgendwo in der Ferne. Die Schilfpflanzen am äußeren Rand der Spirale summen leise, als ein Luftzug sie streift. Ein tiefer, weicher, beinahe musikalischer Ton, wie der Atem im Inneren einer Tonflöte. Du holst noch einmal langsam Luft und die warme, feuchte Luft legt sich sanft um dich. Und du beginnst zu spüren, dass du schon sehr lange hier bist. Der Staubfelder beendet die Arbeit über dem Sukkulentenbeet, senkt das Sieb und wendet sich langsam dem nächsten Beet zu. Du folgst leise, ein paar Schritte hinter ihnen. Die Spirale aus Fliesen führt euch beide sanft tiefer in das Gewächshaus hinein, auch wenn es eigentlich nicht tiefer ist. Denn das Gewächshaus ist ein Kreis und ein Kreis hat keine Tiefe. Nur ein Innen und ein Außen und die langsame Bewegung dazwischen. Das nächste Beet ist ein langer, niedriger Tisch aus hellem Holz, besetzt mit flachen Tontöpfen. In jedem Topf wächst ein einzelnes Veilchen, klein und dunkelblättrig. Seine Blüten so tief violett, dass sie im schwindenden Licht beinahe schwarz wirken. Das sind die pollenschläfrigen Veilchen. Der Staubfelder hält am Kopfende des Tisches inne und nimmt ein kleineres Sieb von einem Haken an der Wand, eines mit feinerem Geflecht. In das Sieb löffeln sie eine kleine Menge hellen Staubs. Diesmal nicht den kreidigen Mineralstaub, sondern ein weicheres, blasseres Pulver mit einer leisen Süße im Duft. Du kannst es von deinem Platz aus riechen, wie das Innere einer Blüte am Ende eines langen, warmen Nachmittags. Sie gehen langsam die Reihe der Veilchen entlang, neigen das Sieb, lassen das Pulver hinabrieseln. Die Veilchen scheinen ganz sanft zu schauern, wenn das Pulver auf ihnen landet. Es ist keine erschrockene Bewegung, nur ein kleines Sichsetzen, wie ein Tier, das sich im Schlaf umdreht. Der Staubfelder summt leise vor sich hin. Das Summen hat keine Melodie, nur einen tiefen, gleichmäßigen Ton. Jene Art Geräusch, das ein Mensch macht, wenn er zufrieden ist und nicht auf sich selbst achtet. Du spürst, wie deine Schultern noch einen leisen Zentimeter tiefer sinken. Während du gehst, verändert sich das späte Licht. Du hast nicht bemerkt, wie es sich gewandelt hat. Doch nun ist das Gold dünner geworden und das erste Lila beginnt sich in den oberen Scheiben zu sammeln. Es ist kein plötzlicher Wechsel. Es ist der langsame Wandel von etwas Geduldigem. Ein Himmel,
der beginnt, an den Abend zu denken. Du schaust hinauf und der Staub in der Luft sieht nun etwas anders aus. Blasser, silbriger, durch kühlere Lichtbahnen ziehend. Das Gewächshaus unter dir hat sich gedreht. Eine winzige, kaum messbare Drehung, aber eine Drehung. Du wirst dir undeutlich bewusst, dass dies der Mittagsmoment ist, in dem die Sonne die langsame Linie durch die Mitte des Gewächshauses kreuzt und dass der Tag sich von hier an dämmern lassen wird. Der Staubfelder beendet die Veilchen und hängt das kleine Sieb wieder an seinen Haken. Sie nehmen einen weichen Pinsel von einer Halterung, gehen hinüber zu einem niedrigen Regal mit Werkzeug und streichen mit dem Pinsel über die hölzernen Griffe, um die helle Schicht des Tages fortzunehmen. Jeder Griff wird langsam und sorgsam abgebürstet, einmal auf jeder Seite und dann wieder abgelegt. Während du ihnen zusiehst, spürst du, wie sich in deiner Brust etwas löst. Es gibt vielleicht nichts Beruhigenderes, als einem Menschen zuzusehen, der seine Werkzeuge kennt und sie behutsam behandelt. Du wanderst weiter. Die Spirale aus Fliesen führt dich vorbei an Beeten weicher grüner Farne, deren Wedel sich in geduldigen Schichten ein- und ausrollen. Du gehst an Beeten kleiner, rundblättriger Pflanzen vorbei, die du nicht benennen kannst, jede in ihrem eigenen Tontopf, jeder Topf ordentlich auf einer Holzlatte abgestellt. Du kommst an einem Beet blasser, wollig stieliger Blumen vorbei, ihre Blütenblätter von der Farbe frischer Sahne. Jede Pflanze ist genau dort gesetzt, wo sie es mag. Und das spürst du, auch ohne zu wissen, warum. Es liegt eine ruhige Richtigkeit hier, eine ungezwungene Ordnung, als hätten das Gewächshaus und die Pflanzen vor langer Zeit vereinbart, wie die Dinge angeordnet sein sollten und sich dann, ganz ohne Aufhebens, selbst angeordnet. Die Schilfpflanzen stehen ein Stück weiter. Sie sind hoch, höher als du. Ihre Stängel blassgrün und von dunkleren Ringen umgürtet. An ihren Spitzen fächern sie sich auf in dünne, papierne Blätter, die sich ganz sanft bewegen, auch ohne Wind. Als du näher kommst, streicht ein kleiner warmer Luftzug durch sie hindurch. Vielleicht aus einer Lüftung im Dach, vielleicht aus der langsamen Drehung des Gewächshauses selbst. Und sie beginnen zu summen. Es ist der weichste Klang, tief und hauchig, wie ferne Pfeifen, wie Wind über dem Rand eines Tonkrugs. Du bleibst stehen und lauschst. Das Summen steigt ein wenig, fällt wieder, steigt erneut, während der Luftzug in langsamen Wellen durch sie hindurchgeht. Du hast das Gefühl, du könntest diesem Klang sehr lange zuhören und niemals seiner überdrüssig werden. Der Staubfelder ist herangetreten und steht nun in deiner Nähe. Sie schauen dich nicht an. Sie blicken hinauf zu den Schilfpflanzen, den breitkrempigen Hut nach hinten geneigt. Du kannst nur für einen Moment den weichen Ausdruck in ihrem Gesicht erkennen. Nicht ganz ein Lächeln, aber etwas, das ihm nahe kommt. Die stille Freude eines Menschen, der ein vertrautes Lied gehört hat. Nach einer Weile nicken sie, beinahe für sich selbst, greifen in die Tasche ihrer Schürze und holen ein kleines, gefaltetes Tuch hervor. Sie falten es langsam auseinander. Darin liegt ein Pinsel, nicht größer als eine Feder, die Borsten weich und fein und blass. Mit dem kleinen Pinsel beginnen sie, die unteren Stängel der Schilfpflanzen abzustäuben. Jeder Stängel wird von oben bis unten gebürstet, in einem langsamen, abwärts geführten Strich. Der Staub, der sich dort gesammelt hatte, fällt in zarten Wolken herab, treibt durch das schräge lila Licht und legt sich auf die Fliesen. Du hörst wieder
das langsame Tock der hölzernen Ratsche, irgendwo weit hinter dir. Tock und wieder. Tock. Die Welt ist sehr, sehr still und doch erfüllt von kleinen, freundlichen Klängen. Als der Staubfälder fertig ist, faltet er den kleinen Pinsel wieder in sein Tuch, steckt ihn in die Schürze und geht weiter. Du folgst, ein paar Schritte hinter ihnen. Die Spirale windet und windet sich, und die Scheiben über dir sind von Gold zu einem weichen Rosa geworden. Und das Rosa vertieft sich bereits, langsam, zu etwas Lilanerem. Du gelangst, nach einer Weile, zur hölzernen Ratsche selbst. Sie ist in den Boden des Gewächshauses eingelassen, am Rand der Spirale, halb verborgen, hinter einem Vorhang aus rankender Schlingpflanze. Die Pflanze hat kleine, herzförmige Blätter und sie hängen in geduldigen Strängen von einem Balken über dir herab. Als der Staubfeldgärtner die Ranke sanft beiseite schiebt, siehst du den Mechanismus, ein großes Rad aus hellem Holz, höher als dein Knie, an dessen Rand breite, flache Zähne sitzen. Eine einzelne eiserne Sperrklinke ruht an einem der Zähne. Während du zusiehst, hebt sich die Klinke, sehr langsam, gleitet über den Zahn und fällt in die Lücke dahinter. Tock. Das Rad hat sich um die Breite eines einzigen Zahns weiter bewegt. Das ganze Gewächshaus hat sich um eben dieses winzige Maß gedreht. Der Staubfeldgärtner kniet neben der Ratsche nieder. Er greift in eine kleine Holzkiste an deren Fuß und holt eine winzige Messingölkanne hervor. Die Sorte mit einer langen, dünnen Tülle. Er setzt die Tülle an den Drehpunkt der Klinke und ein einzelner goldener Tropfen Öl gleitet langsam das Metall hinab und legt sich in das Gelenk. Der Staubfeldgärtner sieht zu, wie er sich setzt. Er wartet einen Augenblick. Er wischt die Tülle an einem Zipfel seiner Schürze ab. Er stellt die Ölkanne zurück in ihre Kiste. Das Ganze hat vielleicht 1 Minute gedauert. Und du hast dabei gestanden und zugesehen. Und irgendwie hat sich diese Minute für dich wie die vernünftigste Verwendung 1 Minute angefühlt, die du dir vorstellen kannst. Die Ranke wird sanft zurück an ihren Platz gezogen und der Staubfeldgärtner erhebt sich. Du folgst. Das Licht durch die westlichen Scheiben hat nun die Farbe einer Aprikose, die Farbe einer Kupfermünze, die in der Hand gewärmt wurde. Im Osten, wo du nicht direkt hinsehen kannst, hat sich der Himmel bereits zu einem weichen, blassen Violett verdunkelt. Das Gewächshaus sammelt sich dem Abend entgegen, langsam, bedacht, so wie du dir vielleicht einen weichen Schal um die Schultern legen würdest. Du gehst an weiteren Beeten vorbei. Beete mit kleinen Zwiebeln, die gerade beginnen, grüne Spitzen herauszuschicken. Beete mit moosweichen Pflanzenpolstern, übersät mit winzigen rosa Blüten, nicht größer als ein Reiskorn. Beete mit hohen, schlanken Gräsern, deren Samenstände schwer und geneigt sind. An jedem Beet hält der Staubfeldgärtner inne und wirft einen langsamen Blick darauf. Und manchmal tut er eine kleine Sache, dreht einen Topf eine Viertelumdrehung, fegt ein gefallenes Blatt vom Weg, rückt einen Kiesel am Stielgrund zurecht. Nichts davon ist dringend, nichts davon ist nötig. Und doch scheint jede dieser Handlungen, still und sorgsam ausgeführt, ein kleines, unsichtbares Stück zum großen, weichen Muster des Abends hinzuzufügen. Du kommst zur Zisterne. Sie steht an der inneren Krümmung des Gewächshauses. Ein flaches, rundes Becken aus hellem Stein, gefüllt mit klarem, kühlem Wasser. Das Wasser ist so still, dass das fliederfarbene Licht darüber auf seiner Oberfläche liegt wie eine Schicht Farbe. Am Rand der Zisterne
ruht eine messingfarbene Gießkanne auf einer hölzernen Ablage. Die Kanne ist groß und alt und schimmert sanft. Ihr Griff ist glatt gewetzt, ihre Tülle lang und sanft gebogen. Der Staubfeldgärtner hebt sie herunter. Du kannst beinahe das kühle Gewicht in deinen eigenen Händen spüren. Die Schwere, die Messing hat, langsam und rund, das Gewicht von etwas, das 1000-mal benutzt wurde und niemals zerbrach. Er senkt die Kanne in die Zisterne und das Wasser gluckert leise hinein. Als die Kanne voll ist, hebt er sie an und ein paar kleine Tropfen fallen zurück ins Becken und kräuseln sich in langsamen Ringen nach außen. Du siehst die Ringe sich ausbreiten, den Rand erreichen und verschwinden. Du holst Atem und lässt ihn wieder los. Der Staubfeldgärtner trägt die Kanne hinüber zu einer Reihe kleiner Sprühschalen, die zwischen den Veilchen stehen. Jede Schale ist flach und rund. Ein kleines Tongefäß, nicht größer als eine Untertasse. Er neigt die Tülle und gießt einen langsamen, dünnen Strahl kühlen Wassers in jede Schale. Das Wasser glitzert im späten Licht. Es spritzt nicht. Es eilt nicht. Es fällt in einer ruhigen, stetigen Linie von der Tülle in die Schale. Und wenn jede Schale voll ist, geht der Staubfeldgärtner zur nächsten. Der Geruch des Tons steigt auf, warm und feucht und erdig. Du atmest ihn ein und spürst, wie sich etwas Altes und Gutes in dir setzt. Etwas, das keinen Namen hat. Wenn alle Sprühschalen gefüllt sind, stellt der Staubfeldgärtner die Gießkanne zurück auf ihre Ablage und legt einen Moment lang eine Hand auf ihren messingfarbenen Körper. Er tut nichts. Er steht nur da, mit einer Hand auf der Kanne und sieht still über das Gewächshaus hinweg. Du stehst ein paar Schritte hinter ihm und tust dasselbe. Ihr beide und die Kanne und die Zisterne und die Veilchen und der Staub, der durch das dämmernde Licht treibt. Tock, die Ratsche, weit hinter dir. Ein weiterer Zahn, eine weitere stille Drehung. Ihr wandert gemeinsam zu den Scheiben. Der Staubfeldgärtner geht langsam an der gebogenen Glaswand entlang. Und alle paar Scheiben hält er inne und legt eine Handfläche flach gegen die Oberfläche. Du fragst dich zunächst, was er tut. Dann begreifst du. Er spürt die Wärme jeder Scheibe. Wo eine Scheibe zu kühl ist, macht er mit einem Stück Kreide eine kleine Markierung auf dem hölzernen Rahmen daneben. Morgen wird er vielleicht etwas anpassen. Eine kleine hölzerne Klappe, einen Laden, einen Vorhang, damit die Wärme gleichmäßig bleibt. Heute Abend markiert er nur und geht weiter. Du lässt deine eigene Hand kurz an einer Scheibe ruhen. Das Glas ist warm von dem Tag, der noch in ihm steckt. Selbst jetzt, selbst da der Abend kommt. Durch es hindurch siehst du die Hochebene, weit und blass, in der Farbe von Staub und Silber, die sich weiter und weiter erstreckt zu einem Horizont, auf den der fliederfarbene Himmel sich allmählich herabzusenken beginnt. Es gibt keine Bäume, es gibt keine Gebäude, es ist niemand dort draußen, nur das sanfte Geräusch des gedämpften, fernen Windes und das langsame Drehen des Gewächshauses unter dir und die Wärme des Glases unter deiner Hand. Du gehst weiter. Das Licht ist matter geworden. Der Staub in der Luft ist silbrig geworden, dann blassgrau, dann fast unsichtbar, auch wenn du weißt, dass er noch da ist und treibt und treibt. Die Scheiben sind von Rosenrot zu Flieder gewechselt und das Flieder vertieft sich nun zu einem weichen, kühlen Blau. Der Staubfeldgärtner entzündet eine Lampe. Er nimmt sie von einem Haken bei der Zisterne herunter. Eine kleine Lampe aus Messing und Milchglas mit einem weichen Docht im Inneren. Er reibt ein langes Holzstreichholz
an einem Stein und das Streichholz flammt leise auf. Der Docht fängt Feuer. Eine kleine, stetige Flamme legt sich im Glas zur Ruhe und der Staubfeldgärtner schließt das kleine Türchen, hebt die Lampe an ihrer Schlaufe an und geht langsam mit ihr die Spirale entlang. Das Lampenlicht sammelt sich auf den nassen Blättern, an denen sie vorbeigehen. Es fängt sich in den Wassertropfen auf den Veilchen und färbt sie golden. Es glüht auf dem hellen Staub, der sich an den Rändern der Fliesen gesammelt hat. Es mildert die Schatten unter den Bänken und Tischen und lässt das ganze Gewächshaus wie das Innere einer Papierlaterne wirken. Du folgst dem Lampenlicht, während es sich bewegt. Tock, irgendwo hinter dir. Tock, die Schilfpflanzen summen, ganz leise, weit voraus. Die warme, feuchte Luft ist erfüllt von kleinen, guten Düften, feuchtem Ton, grünen Stielen, der pudrigen Süße des Blütenstaubs, der allerleisesten Spur von Öl aus der messingfarbenen Gießkanne. Du bist nicht müde auf die Weise, auf die du tagsüber müde bist. Du bist müde auf eine sanftere Weise, eine langsamere Weise, so wie man nach einem langen Spaziergang in einem Land müde ist, das man liebt. Der Staubgärtner hängt die Lampe an einen Haken über einem langen Holztisch nahe der Mitte der Spirale. Auf dem Tisch stehen in ordentlichen Reihen Holztabletts mit blassem Mineralstaub. Das sind die Staubtabletts, die sie im Gleichgewicht halten müssen. Manche Tabletts sind fast voll, manche fast leer. Der Staubgärtner nimmt einen breiten Holzlöffel zur Hand, glatt von jahrelangem Gebrauch, und beginnt langsam und geduldig Staub von den vollen Tabletts in die leeren umzufüllen. Einen Löffel nach dem anderen. Ein leises, sanftes Geräusch. Das Geräusch von Staub, der über Holz rieselt. Ein kleiner Schwall des Staubs entweicht ins Lampenlicht und dreht sich in der warmen, langsamen Luft. Du siehst ihm nach. Allmählich wird dir bewusst, dass du schon eine Weile hier bist. Du kannst nicht genau sagen, wie lange. Das Licht ist allmählich gedämpft. Das Lampenlicht ist allmählich gewachsen. Die Scheiben haben allmählich ihre Farbe verändert. Die Sperrklinke hat allmählich getickt. Keines dieser Dinge hatte einen Anfang, den du bemerkt hast. Keines wird ein Ende haben, das du bemerken wirst. Die Zeit ist hier keine Linie, auf der du entlang gehst. Sie ist ein weicher Stoff, der dich umhüllt. Du spürst ihn sanft auf deiner Haut. Der Staubgärtner ist mit dem Ausgleichen der Tabletts fertig und legt den Holzlöffel ab. Er zieht die Handschuhe aus, langsam, Finger für Finger, und legt sie auf den Tisch. Seine Hände sind blass und wettergegerbt und sehen freundlich aus. Er rollt die Schultern, nur ein wenig, so wie man es am Ende eines langen Arbeitstages tut. Dann greift er unter den Tisch und holt ein kleines Holztablett hervor. Auf dem Tablett liegen ein paar einfache Dinge. Ein runder Laib helles Brot, die Kruste in der Farbe warmen Weizens. Eine kleine Tonschale mit weichem, weißem Käse. Eine Handvoll Trockenfrüchte, Aprikosen vielleicht, dunkel und süß aussehend. Ein kleiner Tonbecher. Eine Tonflasche. Der Staubgärtner trägt das Tablett zu einem niedrigen Korbsessel nahe der Mitte der Spirale, direkt neben der Sperrklinke. In der Nähe steht noch ein Sessel, kleiner, mit einer zusammengelegten Decke auf der Sitzfläche. Auf eine stille Weise verstehst du, dass dieser Sessel für dich ist. Du setzt dich. Das Geflecht knarrt sanft unter dir. Die Decke hat die Farbe von Hafer, weich und warm und ein wenig schwer. Du ziehst sie über deinen Schoß. Der Staubgärtner stellt das Tablett auf einen kleinen Tisch zwischen euch und gießt ein wenig aus der Tonflasche in den Tonbecher.
Es duftet nach warmen Kräutern, Minze vielleicht und etwas wie Kamille und etwas anderes, das du nicht benennen kannst. Mild und grasig und klar. Er reicht dir den Becher mit beiden Händen und einem leichten Nicken. Du nimmst ihn mit beiden Händen und einem eigenen leichten Nicken. Der Ton ist warm an deinen Handflächen. Du nippst. Das Getränk ist mild und warm und leicht süß. Du spürst, wie es in dich hinabgleitet und sich in deiner Brust niederlässt, wie eine kleine, langsame Sonne. Der Staubgärtner bricht ein Stück vom hellen Brot ab und reicht es dir. Du nimmst es. Die Kruste ist fest. Das Innere ist weich und ein wenig dicht, in der Farbe blasser Sahne. Es schmeckt nach Weizen und Salz und Butter. Du isst langsam. Du nimmst ein kleines Eck des weichen Käses und legst es auf das Brot. Du nimmst eine getrocknete Aprikose und kaust sie langsam. Und ihre Süße scheint in deinem Mund aufzublühen und sich auszubreiten wie eine sich öffnende Blume. Du isst ohne Eile, ohne viel zu denken. Und die kleine, stille Mahlzeit scheint anzuhalten und anzuhalten. Der Staubgärtner isst ebenfalls, langsam, und beobachtet das Lampenlicht auf den Blättern. Keiner von euch spricht. Es ist nicht nötig. Die Geräusche um euch sind Gespräch genug. Das langsame Tock der Sperrklinke, das leise Summen der Schilfpflanzen, das sanfte Treiben des Staubs durch die warme Luft, der ferne, gedämpfte Atem des Hochlandwinds jenseits des Glases. Du isst dein Brot zu Ende. Du isst deinen Käse zu Ende. Du nippst erneut am warmen Tonbecher. Du spürst, tief und klar, dass es keinen Ort gibt, an dem du sein musst. Als die Mahlzeit beendet ist, sammelt der Staubgärtner das Tablett ein und stellt es auf ein niedriges Bord in der Nähe. Er nimmt ein weiches Tuch und wischt den kleinen Tisch zwischen den Sesseln ab. Er nimmt die leeren Becher und stellt sie in eine Holzschüssel. Er tut alles langsam, ohne Eile, so wie er alles getan hat, seit du angekommen bist. Du siehst ihm zu und spürst, wie deine Augenlider schwerer werden. Er greift hinter den Sessel und holt eine niedrige hölzerne Fußbank hervor. Er stellt sie vor deinen Sessel und deutet mit einer sanften Geste an, dass du sie benutzen darfst, wenn du magst. Du hebst die Füße darauf. Die Decke rutscht ein Stück weiter über deine Beine. Du seufzt, ganz leise, ohne es zu wollen. Der Staubgärtner erhebt sich noch einmal und geht ein letztes Mal langsam durch die Spirale. Du siehst ihm nach. Die Lampe schwingt sanft an ihrem Haken über deinem Kopf und wirft weiche Lichtkreise auf die feuchten Blätter der nächsten Pflanzen. Die Blätter scheinen im Lampenlicht beinahe zu atmen, glänzend und still. Jenseits des unmittelbaren Lichtkreises ist der Rest des Gewächshauses in eine weiche, blaue Dämmerung gefallen. Die Scheiben sind jetzt dunkelblau, fast violett, fast in der Farbe eines tiefen Nachthimmels, kurz nachdem das letzte Abendrot vergangen ist. Der Staubgärtner geht die Spirale langsam ab und hält an jedem Beet inne. Am Beet der pollenmüden Veilchen berührt er ein Blütenblatt leicht mit einer Fingerspitze, als wolle er ihm Gute Nacht sagen. Am Beet der dickblättrigen Sukkulenten rückt er einen einzelnen Topf gerade, der eigentlich gar nicht hätte gerade gerückt werden müssen. An der Reihe der hohen Schilfpflanzen bleibt er stehen und lauscht einen langen Augenblick, als ein kleiner Luftzug hindurchstreicht und das sanfte Summen steigt und fällt ein letztes Mal. Er lächelt, leise. Du siehst es von der anderen Seite des Gewächshauses. Es ist das Lächeln von jemandem, der gut gelebt hat in einer kleinen, freundlichen Welt. Schließlich kommt er zurück zur Mitte, zum Sessel,
neben deinem und setzt sich. Er zieht seine eigene Decke über den Schoß. Er legt seinen breitkrempigen Hut auf den kleinen Tisch zwischen euch. Den Kopf nach unten, die Krempe nach oben, wie ein weiches, rundes Nest. Er faltet die Hände im Schoß. Er blickt einen Moment auf die langsam sich drehende Sperrklinke neben sich, dann hinauf zur Lampe, dann hinaus über das dämmerige Gewächshaus. Er atmet langsam ein. Er atmet langsam aus. Du tust dasselbe, ohne es zu wollen. Die Sperrklinke tickt. Tock. Das Gewächshaus dreht sich um einen Zahn weiter. Für einen Augenblick hast du das Gefühl, die Bewegung wahrnehmen zu können. Nicht im Boden unter dir, nicht im Sessel, sondern an einem stillen, inneren Ort, als wüsste dein Körper, dass das ganze große Rad sich unter dir verschiebt. Sehr, sehr langsam, unter einem Himmel voller neuer Sterne. Du blickst auf. Durch die dunkelblauen Scheiben über dir kommen die ersten Sterne hervor. Sie sind klein und blass und geduldig. Sie funkeln kaum. Der Himmel hier ist so still, dass sie nur brennen, wie leise Nadelstiche aus Licht. Du zählst 3. Du zählst 5. Du zählst nicht weiter. Auf das Zählen kommt es nicht an. Nur auf das Schauen. Und das Lampenlicht sammelt sich warm auf den feuchten Blättern um dich herum. Der Staub treibt noch immer, langsamer jetzt, durch das Lampenlicht. Legt sich. Du kannst noch immer den warmen Ton riechen und die grünen Stängel und die zarte, pudrige Süße des Pollens. Du kannst das langsame, ferne Summen der Schilfpflanzen hören und den langsamen, fernen Atem des Plateauwindes, gedämpft vom Glas. Und irgendwo, näher, freundlicher, das langsame, geduldige Tock der hölzernen Ratsche, die die lange, stille Nacht zählt. Du lässt deine Augen ruhen. Du lässt die Decke dich wärmen. Du lässt den warmen Tonbecher, obwohl er nicht mehr in deinen Händen ist, seine kleine Wärme in deiner Brust zurücklassen. Du lässt deinen Atem langsamer werden. Du lässt den Staubfeldhüter da sein, neben dir, still zufrieden. Und du lässt dich selbst neben ihm sein, ebenso zufrieden. Es gibt nichts zu tun. Niemand erwartet dich. Es gibt keine Nachricht, die du vergessen hast zu senden. Es gibt keine Aufgabe, die deine Aufmerksamkeit braucht. Es gibt nur das Gewächshaus und das langsame Drehen und das langsame Tock und das langsame Treiben des Staubs durch die langsame warme Luft. Es gibt nur das Lampenlicht auf den feuchten Blättern. Es gibt nur den pudrigen Duft des sich legenden Pollens. Es gibt nur den weichen Grieß blassen Staubs auf Terrakottafliesen, irgendwo unter deinen Füßen, und das kühle Gewicht von Messing, irgendwo auf einem Holzsims, und das schwache Summen der Schilfpflanzen, irgendwo in einem sanften Luftzug. Es gibt nur dies. Das Gewächshaus dreht sich. Die Sterne kommen heraus. Das Lampenlicht glüht. Der Staubfeldhüter sitzt neben dir, die Hände gefaltet, die Augen halb geschlossen, zufrieden. Die Ratsche tickt. Tock, tock, tock. Du spürst, wie du dich tiefer setzt, in den Korbsessel, in die Decke, in die warme, feuchte Luft. Du spürst, wie deine Schultern weich werden. Du spürst, wie dein Kiefer weich wird. Du spürst, wie deine Hände ruhen, offen, die Handflächen nach oben, in deinem Schoß. Du spürst die Wärme deiner Füße auf der hölzernen Fußstütze. Du spürst, wie dein Atem langsamer wird. Langsamer, langsamer. Die Scheiben über dir haben die Farbe tiefblauer Tinte angenommen. Die Sterne sind jetzt klar, klein und geduldig. Die Lampe brennt sanft und stetig. Die Pflanzen sind still. Die Schilfpflanzen summen nur noch ein einziges Mal, ganz schwach, und dann sind sie still.
Der Staubfeldhüter atmet gleichmäßig neben dir. Du atmest gleichmäßig neben ihm. Die Ratsche tickt. Tock. Ein weiterer Zahn. Eine weitere kleine, langsame Drehung. Ein weiteres Stück der Nacht. Du musst dich an nichts erinnern. Du musst nichts verfolgen. Du musst nichts mehr anhören. Du kannst die Worte jetzt treiben lassen, so wie der Staub durch das Lampenlicht treibt. Du kannst sie sich legen lassen, so wie der Staub sich auf den feuchten Blättern legt. Du kannst sie gehen lassen. Das Gewächshaus dreht sich. Die Lampe glüht. Der Staub treibt. Die Ratsche tickt. Die Schilfpflanzen sind still. Der Staubfeldhüter ist still. Du bist still. Warmer Ton. Grüne Stängel. Weicher Pollen. Fliederfarbenes Glas. Tiefblau geworden. Messing auf Holz. Staub auf Fliese. Lampenlicht auf Blättern. Tock, tock. Das Gewächshaus dreht sich so langsam. Die Nacht ist lang und freundlich und still. Du bist sicher hier. Du bist warm hier. Du bist willkommen hier. Ruhe jetzt. Ruhe. Die Lampe wird ihre kleine Flamme hüten. Die Ratsche wird ihre langsame Zählung führen. Der Staubfeldhüter wird seine geduldige Wache halten. Das Gewächshaus wird sich drehen und drehen und drehen die ganze Nacht hindurch, unter den geduldigen Sternen. Und du musst nichts davon tun. Du musst nur ruhen. Ruhe. Ruhe. Schlaf jetzt. Schlaf. Die Lampe brennt. Der Staub treibt. Die Ratsche tickt. Tock. Irgendwo über dir verschiebt sich eine einzelne Scheibe in ihrer Bleifassung. Ein kleines weiches Geräusch, wie ein Blatt, das sich umdreht. Mehr nicht. Das Gewächshaus sinkt ein wenig tiefer in die Nacht. Das Holz des Bodens sinkt. Das Messing der Zahnräder sinkt. Der Ton der Töpfe sinkt. Auch du singst. Der Staubfeldhüter hebt eine Hand sehr langsam und senkt sie wieder. Eine kleine Geste. Eine Art, gar nichts zu sagen. Sein Umhang ist grau wie die Motten an den Dachbalken. Sein Atem ist still wie die Erde. Er schaut die Lampe an und die Lampe schaut zurück auf die Art, wie Lampen jene anschauen, die sie hüten. Du spürst die Wärme an den Sohlen deiner Füße. Du spürst die Wärme an den Innenflächen deiner Hände. Du spürst die Wärme im Kreuz, dort, wo sich die Bank dir entgegenwölbt. Du spürst die Wärme auf deinen Wangen, schwach und stetig, so wie sich Wärme anfühlt, wenn sie lange in deiner Nähe gewesen ist. Die Schilfpflanzen stehen in ihren hohen Tontöpfen, ihre Stängel blassgrün im Lampenlicht. Sie summen jetzt nicht. Sie haben gesagt, was sie sagen wollten. Sie neigen sich ganz leicht der Lampe zu, so wie Schilf sich jedem kleinen freundlichen Licht zuneigt. Ihre Blätter sind still, ihre Samen sind still, ihre Wurzeln sind still, unten in der dunklen, warmen Erde. Der Staub treibt. Du beobachtest ihn, ohne ihn zu beobachten. Winzige Teilchen, die sich im Lampenlicht drehen, langsamer als Schnee, langsamer als Gedanken. Manche von ihnen legen sich auf die breiten, feuchten Blätter der niedrigen Farne. Manche von ihnen legen sich auf den Rand eines Tonbechers, der auf der Bank zurückgeblieben ist. Manche von ihnen legen sich auf deinen Handrücken, wo sie zu leicht sind, um spürbar zu sein. Du lässt sie sich legen. Das Gewächshaus dreht sich. Du kannst es sich nicht drehen sehen, aber du weißt, dass es sich dreht. Das große Messingzahnrad unter dem Boden nimmt einen langsamen Zahn und dann noch einen, und der ganze runde Glasraum verschiebt sich um Haaresbreite, sodass die Sterne über dir um Haaresbreite über die Scheiben gleiten. Du musst ihnen nicht folgen. Sie werden sich bewegen, ob du zusiehst oder nicht.
Der Staubfeldhüter zieht einen kleinen hölzernen Löffel aus seinem Umhang. Er taucht ihn in ein Tongefäß an seiner Seite. Er hebt ein kleines Maß blasser Samen heraus und legt sie auf ein Tuchquadrat auf der Bank. Er glättet die Samen mit dem Rücken des Löffels. Er hat es nicht eilig. Er sortiert vielleicht oder zählt oder hält sich einfach mit Arbeit die Hände warm. Die Samen machen ein weiches, trockenes Geräusch, wie Regen auf einem fernen Dach. Du lässt das Geräusch herein. Du lässt es hindurchziehen, weich, trocken, fern, wie Regen auf einem fernen Dach, wie Sand, der in einen Becher gegossen wird, wie der Atem von jemandem, der in einem anderen Zimmer schläft. Die Ratsche tickt, tock, ein weiterer Zahn, eine weitere kleine, langsame Drehung, ein weiteres Stück der Nacht, sanft vorbeigezogen. Du denkst ganz schwach an den Weg, den du gegangen bist, um hierher zu kommen. Den Pfad der kleinen Laternen, das hölzerne Tor mit seinem Eisenring, den Garten der niedrigen Hecken und den Duft von Zedernholz und den Kies, der unter deinen Schritten weicher wurde. Du denkst an das steinerne Becken, in dem du deine Hände gewaschen hast, und an die Wärme des Wassers und an das kleine weiße Tuch, gefaltet auf dem Rand. Du denkst an die Tür des Gewächshauses und daran, wie sie sich ohne ein Geräusch öffnete, und daran, wie die warme grüne Luft dir entgegenkam. Diese Dinge sind alle noch da. Der Weg ist noch beleuchtet. Das Tor ist noch geschlossen. Die Hecken sind noch niedrig. Die Zeder duftet noch nach Zeder. Das Becken ist noch warm. Die Tür ist hinter dir noch offen. Du musst zu keinem dieser Dinge zurückkehren. Du musst an keines dieser Dinge denken. Sie sind einfach da, wie die Sterne, die ihre kleinen, geduldigen Plätze halten, während du ruhst. Die Lampe brennt, der Staub treibt, die Ratsche tickt. Tock. Du spürst, wie deine Schultern ein wenig weicher werden. Du spürst, wie das kleine Gewicht deines Kopfes sich mit dem Kissen hinter dir anfreundet. Du spürst, wie die weiche, warme Bank unter deinen Beinen zum einzigen Boden wird, den du brauchst. Du spürst, wie sich die Nacht noch einmal um das Gewächshaus legt und noch einmal um dich, wie eine lange, stille Decke aus dunkelblauem Tuch. Der Staubfeldhüter legt das Tuch um die Samen. Er bindet es mit einem dünnen grauen Band. Er stellt es zurück in das hölzerne Tablett neben sich. Seine Hände kehren in seinen Schoß zurück, die Handflächen nach oben, so wie deine Hände in deinem Schoß ruhen. Die Handflächen nach oben. Er atmet ein, er atmet aus. Du atmest ein, du atmest aus. Über dir kreuzt eine Motte das Lampenlicht. Eine blassgraue Motte, langsam wie ein Blatt in stillem Wasser. Sie kommt der Flamme nicht nahe. Sie kennt die Form des Glases. Sie treibt hinauf, hinauf in die dunklen Sparren und ist fort. Eine weitere Motte folgt ihr. Noch eine. Sie bewegen sich wie Gedanken, die nicht mehr gedacht werden müssen. Du lässt sie gehen. Das Gewächshaus dreht sich. Die Scheiben über dir sind tiefer blau geworden, von der Farbe der Tinte am Boden eines Brunnens. Die Sterne sind klarer als zuvor, klein und geduldig und viele. Du musst sie nicht benennen, du musst sie nicht zählen. Sie sind schon gezählt von etwas, das älter und langsamer ist als das Zählen. Sie sind einfach da, hängen an ihren stillen Plätzen, während du ruhst. An der gebogenen Wand des Gewächshauses verläuft ein niedriges Regal. Auf dem Regal stehen kleine Tonbecher, umgedreht zum Trocknen. Es liegen kleine Bündel getrockneter Kräuter, mit Bindfaden gebunden.
Es steht eine Messinggießkanne mit langem, dünnem Ausguss, von vielen Händen poliert. Es liegt ein gefaltetes Tuch, von der Farbe warmer Milch. Diese Dinge schlafen alle auf ihre Art. Sie tun das, wofür sie gemacht wurden, nämlich still zu warten, bis sie wieder gebraucht werden. Auch du tust das, wofür du gemacht wurdest. Du ruhst. Du lässt die Wärme dich finden. Du lässt die Nacht sich auf deine Schultern legen, so wie der Staub sich auf die breiten, feuchten Blätter legt. Du lässt deinen Atem langsam werden und langsamer und noch langsamer. Die Ratsche tickt, tock, noch ein Zahn, eine weitere kleine, langsame Drehung. Die Sterne gleiten um Haaresbreite über die Scheiben. Du folgst ihnen nicht. Es macht ihnen nichts aus. Der Staubfeldhüter neigt den Kopf sanft zur Lampe hin, als würde er sie grüßen, als würde er ihr danken. Die Lampe antwortet nicht in Worten. Die Lampe brennt nur weich und stetig, wie Lampen es tun. Ihre kleine Flamme neigt sich ein wenig und richtet sich wieder auf und neigt sich erneut, im Takt eines Luftzugs, der so leise ist, dass du ihn nicht spüren kannst. Du denkst einen Augenblick an die Flamme. Eine kleine, weiche, gelbe Flamme auf einem Docht aus blassem Faden, gehalten in einer Schale aus klarem Öl. Sie brennt schon, seit du gekommen bist. Sie wird brennen, nachdem du eingeschlafen bist. Sie braucht dich nicht, um sie zu betrachten. Sie braucht dich nicht, um sich an sie zu erinnern. Sie ist eine kleine, freundliche Sache, die eine kleine, freundliche Arbeit verrichtet, mitten in einer langen, stillen Nacht. Das Gewächshaus dreht sich. Der Staub treibt. Die Schilfpflanzen sind still. Der Staubfeldhüter ist still. Du bist still. Du spürst deinen Atem jetzt in deinem Bauch. Tief und langsam und warm. Du spürst, wie er durch deine Nase hereinkommt. Weich wie die Luft im Gewächshaus. Du spürst, wie er durch deinen Mund hinausgeht. Weich wie die Luft im Gewächshaus. Ein, aus, ein, aus. Langsam, langsam, langsam. Irgendwo weit entfernt, auf der anderen Seite der runden Glaswand, schläft der Garten. Die niedrigen Hecken schlafen. Die Kieswege schlafen. Der Weg der kleinen Laternen schläft. Eine Laterne nach der anderen. Ihre Dochte von geduldigen Händen heruntergedreht. Das hölzerne Tor ist für die Nacht geschlossen. Der eiserne Ring ruht am Holz. Niemand kommt. Niemand geht. Die Nacht behütet sich selbst. Du bist in der Nacht. Du bist im Gewächshaus, das im Garten ist, der in der Nacht ist. Du bist in all diesen warm. Du bist von all diesen gehalten. Du bist in all diesen willkommen. Die Lampe brennt. Der Staub treibt. Die Ratsche tickt. Tock. Der Staubfeldhüter hebt einen kleinen Tonbecher vom Regal neben sich. Er gießt aus einem niedrigen braunen Topf hinein. Einen blassen Tee, von der Farbe von Honig, in Wasser verdünnt. Er trinkt ihn nicht. Er stellt ihn auf die Bank zwischen euch, wo sein kleiner warmer Dampf in das Lampenlicht aufsteigt und sich dem treibenden Staub anschließt. Es ist ein Geschenk, vielleicht, oder nur eine Gewohnheit. Du musst ihn nicht annehmen. Du kannst einfach den Dampf betrachten, so wie du den Staub betrachtest, so wie du die kleine geneigte Flamme betrachtest. Der Dampf kräuselt sich nach oben. Er verliert sich in der warmen Luft. Er ist fort, bevor er sich erinnert, dass er Dampf war. Mehr Dampf kommt aus dem kleinen Tonbecher. Und auch er kräuselt sich nach oben. Und auch er verliert sich. Du spürst, wie deine Augenlider weich werden. Du spürst, wie sie sich ein wenig senken. Du spürst, wie sie sich heben, nur ein wenig, wenn die Motte erneut das Lampenlicht kreuzt. Du spürst,
wie sie sich wieder senken. Es gibt keine Eile. Es gibt keinen Ort, an dem du sein müsstest. Es gibt nichts zu bewahren. Das Gewächshaus bewahrt sich selbst. Die Lampe bewahrt sich selbst. Der Staubfeldhüter wird seine geduldige Wache halten. Du darfst ruhen. Ruhe. Der Geruch von warmem Ton steigt aus den Töpfen auf. Der Geruch von grünen Stängeln steigt aus dem Schilf auf. Der Geruch von weichem Blütenstaub steigt von den kleinen nachtblühenden Blumen entlang der unteren Regale auf, jenen mit den weißen Blütenblättern, die sich erst nach Einbruch der Dunkelheit öffnen. Du hast nicht gesehen, wie sie sich öffneten. Sie öffneten sich trotzdem. Sie sind jetzt offen, klein und weiß und geduldig und atmen ihren sanften Duft in die warme grüne Luft. Du atmest ihren Duft ein. Du atmest ihn aus. Du lässt ihn ein Teil von dir werden. Du lässt ihn durch dich hindurchziehen. Du hältst ihn nicht fest. Du jagst ihm nicht nach. Du lässt ihn gehen. Das Gewächshaus dreht sich. So langsam. So sehr langsam. Die Sterne gleiten. Der Staub treibt. Die Ratsche tickt. Tock. Deine Hände liegen schwer in deinem Schoß, die Handflächen nach oben. Deine Füße liegen schwer auf der hölzernen Fußstütze. Dein Kopf liegt schwer an der weichen Rückenlehne der Bank. Deine Augenlider sind schwer. Dein Kiefer ist locker. Deine Schultern sind ein wenig herabgesunken, so wie Schnee von einem niedrigen Dach rutscht, ohne Geräusch, ohne Anstrengung. Du spürst die Wärme an deinem Rücken. Du spürst die Wärme unter deinen Füßen. Du spürst die Wärme an den Innenflächen deiner Hände. Du spürst die Wärme auf deinen Wangen. Du spürst, wie die Wärme dich sammelt, so wie eine behutsame Hand etwas Kleines, Weiches sammelt und dich hält. Du bist gehalten. Du bist warm. Du bist sicher. Du bist still. Du bist hier. Du darfst ruhen. Der Staubgärtner nimmt ein kleines weiches Tuch und wischt ein einzelnes breites Blatt ab. Langsam, vom Stiel bis zur Spitze. Ein leises, weiches Geräusch von Tuch auf Blatt. Er dreht das Blatt sanft zwischen den Fingern und wischt die andere Seite. Er legt das Tuch ab. Er nimmt ein anderes Blatt. Er wischt es auf dieselbe Weise. Langsam, langsam, langsam. Du lauschst dem leisen, weichen Geräusch von Tuch auf Blatt. Du musst die Blätter nicht zählen. Sie werden alle abgewischt sein. Sie werden alle sauber sein. Der Staubgärtner hat die ganze Nacht. Du hast die ganze Nacht ebenfalls. Du kannst sie durchschlafen. Die Ratsche tickt. Tock. Die Lampe brennt. Der Staub treibt. Die Schilfpflanzen sind still. Der Staubgärtner wischt ein weiteres Blatt ab. Du lässt deine Augenlider sich schließen. Sie müssen sich nicht wieder öffnen. Das Gewächshaus ist noch immer hinter ihnen. Die Lampe ist noch immer dort. Der Staub treibt noch immer. Die Sterne sind noch immer geduldig. Du kannst sie mit geschlossenen Augen sehen, so wie du einen kleinen warmen Raum mit geschlossenen Augen sehen kannst, nachdem du lange in ihm gewesen bist. Du spürst deinen Atem. Ein, aus, ein, aus. Du spürst, wie er langsamer wird. Du spürst, wie er weicher wird. Du spürst, wie er zum selben Atem wird, den das Gewächshaus atmet, ein und aus, ganz langsam, in der langen Stille der Nacht. Warmer Ton, grüne Stängel, weicher Pollen, Lampenschein auf Blättern, Messing auf Holz, Staub auf Fliesen, Dampf aus einer kleinen Tontasse, Tuch auf einem breiten, feuchten Blatt, ein blassgrauer Falter im Gebälk, eine kleine, weiche Flamme, die sich neigt, sich aufrichtet, sich neigt. Tock, tock, das Gewächshaus dreht sich so langsam.
Nacht ist lang. Die Nacht ist gütig. Die Nacht ist still. Du bist sicher hier. Du bist warm hier. Du bist willkommen hier. Du musst nichts tun. Du musst nichts verfolgen. Du musst nicht mehr zuhören. Du kannst die Worte Teil des treibenden Staubs werden lassen. Aber du kannst sie sich niederlassen lassen, wo immer sie wollen. Du kannst sie ziehen lassen. Der Staubgärtner hebt ein wenig den Kopf. Er sieht dich an, freundlich, ohne Erwartung. Er senkt den Kopf wieder. Er wischt ein weiteres Blatt ab. Das leise, weiche Geräusch von Tuch auf Blatt. Langsam, langsam. Die Lampe neigt sich, richtet sich auf, neigt sich. Der Staub treibt. Die Ratsche tickt. Tock. Du spürst, wie du stiller wirst als der Raum. Du spürst, wie du weicher wirst als das Kissen. Du spürst, wie du langsamer wirst als das Zahnrad unter dem Boden. Du spürst, wie du so still wirst wie die Schilfpflanzen in ihren warmen Tontöpfen. Es gibt nichts weiter zu tun. Es gibt nichts weiter zu sein. Es gibt nur dies. Warm, still, langsam, gehalten. Das Gewächshaus dreht sich. Die Lampe brennt. Der Staubgärtner hält seine geduldige Wacht. Du schläfst. Du schläfst. Die Nacht wird ohne dich weitergehen. Die Sterne werden um Haaresbreite weiterrücken. Und noch eine. Und noch eine. Über die tiefblauen Scheiben. Die Falter werden durchs Gebälk treiben. Die Schilfpflanzen werden sich ein wenig mehr der Lampe zuneigen, auf ihre geduldige Weise. Der Staub wird sich auf die breiten, feuchten Blätter legen. Die Samen werden in ihrem zusammengelegten Tuch ruhen. Das Messingzahnrad unter dem Boden wird einen weiteren Zahn nehmen und einen weiteren und einen weiteren. Und nichts davon braucht dich. Nichts davon verlangt etwas. Nichts davon wird dich wecken. Du darfst schlafen. Du darfst tief schlafen. Du darfst bis zum Morgen schlafen. Und der Morgen ist weit, weit von hier entfernt. Die Lampe wird mit der Zeit niedriger brennen. Der Staubgärtner wird sie mit einer kleinen, sorgsamen Hand herunterdrehen. Die Flamme wird zu einem winzigen, weichen Punkt. Das Gewächshaus wird dämmerig werden. Die Sterne werden das einzige Licht sein. Und du wirst es nicht bemerken, denn du wirst schlafen, tief und warm und gehalten. Ruhe nun, Ruhe, schlafe nun, schlafe. Das Gewächshaus dreht sich, so langsam. Tock, tock, warmer Ton, grüne Stängel, weicher Pollen, Lampenschein auf Blättern. Die Lampe, der Staub, die Ratsche, das Schilf, der Staubgärtner, du. Die Nacht, die Nacht, die Nacht. Du bist sicher, du bist warm, du bist willkommen. Schlafe, schlafe, schlafe. Das Gewächshaus dreht sich unter den geduldigen Sternen und du gehst mit ihm sanft hinein in die weiche, lange Stille des Schlafs. Gute Nacht, gute Nacht.